euch mit einem neuen Video und zwar bin ich Meine Cousine und heute machen wir Slime gegen vs. Squishy. Und ja, ich würde sagen, wir legen direkt los. So, nur noch ein Squishy. Man kann ihn ganz gut kneten, riecht halt nicht so gut, das ist aber nicht so schlimm. Dieser Slime meine ich. Riecht nicht so gut. Nö. Oder kann man gut kneten, entspannend. Ja. Dann bin ich wieder dran. Ich nehme mal diesen Panda Slime. Squishy. Ja. Er riecht so gut nach Vanille, finde ich. Und er ist richtig fluffig. Seht ihr schon, oder? Und Leute, dieser Slime kann auch furzen. Oh, warte, warum kann ich nicht mehr furzen? Also heute fassen wir die Squishy und gegen Slime an. Okay, wir machen gleich weiter mit dem nächsten Slime. Ich nehme nur ein bisschen raus, weil da echt viel drin ist. Ach, hier ist ein Fluffy Slime. Also sehr kuschelig. Riecht, finde ich, auch gut. Nee, ich finde, es riecht so wie aus Japan. Okay, es ist auch aus Japan. Ist sehr fluffig. Kann man gut abziehen. Ja. Und echt entspannt würde ich, wenn ihr gerade gestresst seid. Jetzt kommt mein kleines Lieblingssquishy. Der hat das. Der riecht aber nicht so gut, ne? Ja. Er ist so süß. Kann ihn ganz gut so kneten. Warte. Es dauert ein bisschen länger. Ja. Aber es mag ich. Aber hier unten stinkt es ein bisschen. Aber hier finde ich nach Zitrone. Ja, nach Zitrone. Für ihn riecht es nicht nach Zitrone, aber für mich schon. Yummy. Sterbe. Zitrone mag ich allgemein. Ich weiß, die Zitrone riecht allen aus. Ja. Und ich finde ihn richtig fluffig. Jetzt machen wir eine Wette. Also Leute, ihr dürft in die Kommentare schreiben, ob Slime besser ist Oder Squishy. Also Team Squish. Team Slime. Nein. Hashtag Team Slime oder Hashtag Team Squishy. oder Hashtag Slime. Und Leute, so schreibt man Slime. S-L-I-M-E. Und Squishy. Es ist nicht schlimm, wenn ihr also falsch schreibt, weil wir können es immer noch lesen. Aber was, wenn die KT schreiben? Und Elmas? Ja. Vielleicht haben wir da schon einen anderen wieder. Ja, wir machen. Aber wir Elmas, vielleicht haben wir schon mal das in einem anderen wieder erwähnt. Was soll man besser nicht da machen? Okay, das war eigentlich. Wer kennt von euch diesen anderen Video, wo wir nur Schleim und Knete Video? Da schreibt mal in die Kommentare, wer es geguckt hat. Und man sollte bei diesem Slime besser nicht. Lies mal vor, was man da nicht. Man soll nicht essen und man ab 3 und 9 Jahre dürfen die nicht anfassen. Aber ich bin doch 2 Jahre alt. Und ich bin alt. Okay, das war ein Scherz. Sagt sie vom letzten Video von mir. Ihr wisst Bescheid, könnt ihr mal beste Slime der Welt angucken. Und ihr dürft in die Kommentare schreiben und ihr könnt auch noch schreiben, welche von den 4 die besten Squishy und der Slime sind. Also ihr könnt einfach Hashtag Pink Slime schreiben, Hashtag Dunkelpink Slime schreiben. Und Hashtag Panda, Hashtag Hase. Also so. Weil das beides ist rosa, also sagt hellrosa oder dunkelrosa. Hashtag hellrosa, Hashtag dunkelrosa. Ja. Und gebt uns einen Daumen nach oben, wenn wir den Video und natürlich wieder abonnieren. Und es ist hier. Und Leute, es wäre ganz nett, wenn ihr in die Kommentare schreibt, was wir als nächstes Video machen sollen. Also hier. Hier ist der Abonnieren. Nein, hier. Nicht vergessen, okay? Und wenn hier der Abonnier-Ding ist, dann abonniert ihr sofort. Ja.
ganz unbedingt kostenlos. Nicht, Kostenlos abonnieren, genau. ja. Und guckt dann und geht- checkt mich auf Insta passiv_y. Ihr wisst schon, wie passiv Ja, geschrieben und dann wird. sagen wir schon mal Tschüss. Ciao, Wir wird haben alles euch klein lieb. geschrieben. Und bis zum nächsten Mal.